Ein passionierter Skifahrer mit Erfindergeist. Der Matter Rolf zeigt in der Werkstatt von seinem Großvater, wie er den Schneesport in ein neues Zeitalter katapultieren will. Ja, also das ist das erste Modell. Einfach mit einem Gartenschlauch und einem Veloschlauch. Und das hier ist wie das fortschrittlichere Modell, wo dann, ja, da habe ich einfach den Ski abgeschnitten. Wie ist er dann auf die Idee gekommen? Ja, also die Pommes frites von den Eltern, die gefallen mir eigentlich nicht so gut. Also schön fahren, um das geht es mir nicht. Schnell und wendig ist eher meins und darum habe ich das gemacht. Wie fahren Sie sich denn die neuen Ski? Ja, eigentlich gleich. Der Rolf nimmt uns Zuschauer mit auf den Berg für eine Echtzeitdemonstration von diesen neuen Skigeräten. Er nennt sie Bigfoot. Ja, er denkt, ich brauche noch einen Namen für den Ski und ich habe grosse Füße und das Englische ist sowieso gerade recht im Kommen, im Trend, oder? Und dann war es eigentlich ein Geschenk gewesen. Der grosse Moment ist da. Der Rolf wirft sich waghalsig den Berg runter. Ob der Rolf mit seiner Erfindung Erfolg haben wird, ist zu bezweifeln. Ein quirliger Kopf ist er aber allemal. Nächste Woche bei uns die Mikrowelle. Unsichtbare Hitze durch Zauberhand. Willkommen in der Teufelsküche.